Nico. Herzlich willkommen zur zweiten Folge von Terror. Und nochmal, wie heisst es schon wieder? Terrorist in Trouble Town. Trouble. In Trouble Town. Ja, so gut. Herzlich willkommen zur zweiten Folge Terrorist in Trouble Town. Hier mit drei Spaß zusammen. Ja, für die, die es nicht gemerkt haben, das war extra gewesen. Aha. Ja, das ist Zusammen ein mit Leben dem- verloren. Mit dem Timo, mit dem Kai und mit dem Nico. So, jetzt gehen wir mal auf die Suche nach einer Waffe. Ich glaube, es hat schon angefangen. Oh mein Gott. Timo. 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 Alter, fickt euch, ich habe noch nicht mal eine Waffe. Ja, viel Spaß, wollte ich noch sagen. Oi! Was? Timo? Timo? Warte, bist du der Kai oder der Nico? Ah, nein, sorry, sorry, falsch. Nein, nein, nicht auf mich, ich bin nicht gegen dich. Ja. Wirklich. Kann man eigentlich noch Scope mit dem Sniper? Das ist der Timo. Timo. Ja, warte mal, hey, aber wir müssen irgendwie abmachen, dass wir nicht extra nichts darf sagen. Das wäre hure krass. Deal? Ja, ist jetzt niemand mehr da. Ah, schon wieder gibt es ein 1 gegen 1. Ah, verdammt. Sieht man die Taschenlampe gut, wenn ich das darf fragen? Oh, wie geil, dass er sich von hinten anschleicht. Aber Ronny, hure super. Alter, die geilste, Hure super, Mann. Die geilste Anmoderation ever. Ich bin so am Hure Reden und sehe ich so Team am nichts machen. Und ich habe nur den huren Pick und dann so, ja, komm, das schaffe ich. Weil der Kai hast du dann auch gekillt, oder? Ja, man, ich eine Heading gegeben, die er dir untersucht hat. Ja, super, super. Genau so sollte man es spielen. Weil der Was Nico hast hat du gesagt? nichts Wir dürfen geschnallt. keine Ha? Namen mehr sagen. Nein, einfach, man darf nicht extra nichts sagen, wenn man noch nicht tot ist, zum Beispiel. Mal schon, weil das macht. Trick. Dann weisst du eben auch nicht, welcher ist jetzt gestorben. Sonst wäre es ja wieder zu einfach. Stimmt. Also gut. So, und auch für alle die, die auf meinem Kanal schauen, herzlich willkommen. Jetzt kann ich auch noch etwas sagen mittlerweile. Wir sind im Spielen mit dem Ronny, mit dem Kai, mit dem Nico. Gang wie Gang. Und ich bin jetzt Servus. Traitor und mache euch alle kaputt. Oh mein Gott. Jetzt zurück nochmal schnell zu meiner Frage. Ja. Wir sind da so, schon in der zweiten Folge. Ich habe etwa 10 Spiele gespielt. Taschenlampe, sieht man die gut? Ah, darum mache ich es aus, merci. Es geht. Kannst du mal, komm mal zu mir. Nein, jetzt im Ernst. Dann kann ich mal schauen, wie es aussieht. Kann man die Leiter auch runter? Ah nein, und schon wieder schade. Ist der Kai überhaupt im Spielen? Ja. Warte, ich stelle schnell meinen Monitor. Nein, warte. Kannst du nicht bei mir schauen? Oh, Also, dann, Moment, Nico. Okay, Timo. Wir kommen gleich. Oh what? Au! Also, wieso geht ihr weg? Ja, okay, der Timon ist sicher der Der Bui! Was? Das ist ein Auto! Nein! Was ist das? Timon. Komm jetzt mal, wegen der Taschenlampe schnell. Schießt der von selber? Wer? Nicht. Ronny? Ronny? Lebst du noch? Ja, ich sagte, du lebst noch. What the fuck? Die anderen zwei leben die noch. Ich weiß es nicht. Ja, wir leben noch. Ich bin noch. Ah Aha, Gott, ich hab gemeint, der Ronny hat dich Ich gekillt. bin ziemlich sicher, dass es der Timon ist. Timon. Hat mir, glaube ich, gerade einen Panzer ausgeschossen. What the hell? Hat er dir gerade einen Panzerhaus da? Also der Kai Nein. lebt auch noch, Nico. Ja, aber da ist der Timo, ist der Panzer losgefahren? Ja! Und wer hat Wo den hat mich Panzer jetzt gestartet? Das ist einfach der Timo gesehen, hä? Der Timo. Ja, aber wenn Ich ich hab sehe, gar nichts passiert gemacht. nichts. Was kann nur der Timo starten? Timo? Okay. Oh mein Was Gott, ist bin jetzt ich gewesen? dumm. Das ist der ja. Oh, so geil! Ich hab mich selber in die Luft gejagt. Ah Mann, aber es hat Plötzlich hure viele kommt der geile Panzer. Traitor-Waffen hier. Ah, hier jetzt andere, oder was? Ja, da kannst du so Zeug, es hat auf jeder Map Also nicht verschiedenes Zeug, das du Waffen. Kannst aktivieren, weißt du? Eben, dass der Panzer rumfährt oder der Laden jetzt, wo ich vorhin rein bin, habe ich in die Luft jagen, aber ich bin noch Ding gewesen. Ja, das habe ich vorhin auch gesehen. Das habe ich vorhin auch gesehen. Wo mit anderen gegeben habe ich so etwas können lesen. Ich war weit weg gewesen. Dann bin ich so geblieben stehen, habe ich probiert zu lesen und dann, ja, hat es mich von hinten gegeben. Und Kai und Nico, macht mir einen Gefallen, geht nicht einfach weg, ohne etwas zu sagen. Ich habe gemeint, ihr seid tot. Wir haben gesehen, wir Ich holen kann was. das trinken. Aha, das habe ich nicht gehört. Okay. Watta. We needed Watta. Wow! Wir haben einen mit dem Panzer wollen töten. Okay, es geht schon los, in dem Fall. Wir haben einen mit... Ich habe noch nicht mal eine Waffe. Aber du bist der Einzige, der dort ist. Nico. Kai, das bist du gewesen. Irgendeiner hat mich wollen töten. Hey, Nico hat auf mich geschossen. Kai Nico. hat auf mich Ja, geschossen. aber Kai hat auf mich geschossen, Jungs. Nein, ich hab nicht. Alter. Ah, hey, es wird mir zu heiß, ich hau ab. Alter, ich bin vor dem scheiß Panzer gestanden und... Wow, wer schießt? Ich Wer hab ist es Nico gewesen? geschossen. Er ist nicht. Kai hat Er ist nicht gewesen. Gang, geht zeig sein Ding. Warte, ich gehe Hey, hey. noch... Also, Timo, ich kann noch lebe aber untersuchen. Ich schiesse gleich auf andere. Ich Also, untersuchen. Warte, wie machst du das? Press E to search. Seht ihr jetzt das? Ich sehe nichts. Confirm death. They were innocent. Er hätte den Panzer ausgelöst. Ja, wer ist noch in der Nähe gewesen? Ich bin direkt vor dran gestanden und er hat mich fast überfahren. Ja, wir Als müssen würde ich den vor dran- Panzer auslösen, für das er mich überfährt. Das habe ich ja vorhin schon gemacht. Wer ist das hier? Hey! Du bist so ein Wichser, ey. Er hat Ich echt muss selber. vor dran stehen. Du Timo hat verdammter Spasti, du kannst schon aus der Entfernung starten. Nein. Mo, Du hast habe ich gedacht gestartet. vorhin auch. Ich habe hast extra so gestartet, dass es aussieht, als würde mich jemand töten. Ja. Dann bist du der Der, Einzige, wie du der geschossen geschossen ist. hast. Timo, ich wäre bereit gewesen mit Sniper. Ja, Also, hast du verloren? ja. Er ist nicht Ah, du bist... Ja! Ja! Geiler Sniper. Oh, ich habe voll auf Anger geschossen, sorry. Also, ich habe dich nicht bereicht, zum Glück, aber... Nein, aber Kai, das ist jetzt schon ein bisschen auf Verdacht gewesen. Nein. Hey, noch schnell warten, bevor es losgeht. Hier, kommt man hier durch die Uhrengitter nicht, oder? Da musst du Hey. immer kehren. Ja, super, jetzt geht's los. Herzlich willkommen und gleich bin ich tot. Hut, hut! Noch schnell, erklär mir mal, was es so für Traitor-Sachen gibt. Es gibt so wie eine Drohne, wo man sieht, wo die anderen sind. Neben dem Radar. Wer ist das da? Und was siehst du noch mit dem Radar? Kannst du weggehen? Dann musst du immer die letzte Position anzeigen, die dir gesehen. Kannst du bitte weggehen? Nein, ich will okay, da ich reingehen. lebe noch. Einer ist bei mir. Wahrscheinlich lebe ich nicht mehr lang. Salut! Sorry. Oh, Scheiße. Ah, ich glaube, es war, dass der Ronny ist. Also ich werde verfolgt vom Trigger. Ich kann immer noch nicht die Namen mit euch verbinden. Ja, kannst du mir noch Trigger sagen, das ist ja gut. Der Trigger ist mir wirklich gut. Ich muss eine Waffe suchen. Das ist eine, Also schau hier. Das ist eine. Warte schnell, soll ich es testen? Oh, das explodiert. Wow. Das, ich habe nur getestet, es explodiert. Es explodiert. Nico? Ja, ich habe es nur getestet, der ist nicht mehr in der Nähe gewesen. Nein. Kai, Gott für Deli. Der Kai ist jetzt. Der Kai ist immer gesehen. Ja, genau, sagen, also, Timo, bist du noch oben? Du hast ihn getötet. Hey, Nico! Der Kai ist es. Achtung! Ja, der Kai ist es. Okay, der Kai ist es. Ist er da drin? Ah ja, er ist da drin. Komm. Oh, der Ah, das darf ich nicht sagen. Ja, das geht nicht, Mann. Ronny, lebst du noch? Ah, shit. Fuck. Schön, Ja. Nico, schön. Ah, sorry Jungs, das ist so ein typisches Call of Duty Krankheit. Da musst du einfach etwas sagen, wenn du stirbst. Aber ich probiere mich zurückzuhaben. Nico, wieso hast du auf mich schießen? Spaß. Hey, man muss schon ausreichend Verdacht oder Beweis haben. Also einfach Nein. so killen. So. Also der Timo hat nicht mehr gesagt gehabt. Und dann ist der Kai das letzte Mal mit Timo noch gesehen. Und dann dachte ich, hey, das kann Ja, aber der erklärt's auch so. Okay. Das ist wirklich so, bevor, weil es ist nichts anderes als irgendwie ein Rumgeballer. Es soll ja schon so ein bisschen die Idee von diesem Spiel, du weißt, was ich meine. Ja, ich sehe es. Ich habe noch Also eine wie- Frage. Ja. Ja. Gott, Deli, die Hure. Wie kommt man in den huren Raum? Was für ein Raum? Was für ein Raum? So Was für ein Raum? einen Traitor Room. Und wenn man eigentlich nachher. Was? Wow. Nee, Wer nee, ist nee, das? weg, Wer ist das? weg, Wer ist weg, das? weg, Ich habe nicht weg, mal weg. Munition, los! Hörst du das? Ich drücke ab, ich habe nicht mal Munition. Da, da, und Munition. Uff, Alter, wer ist da wahrscheinlich gesäckelt? Der Nico auf dich schießen? Nein, nein. alles gut, alles gut, alles gut. Also gut, ich wollte zeigen, wie die Munition tönt, wenn man sie hat. So. Ich bin allein mit dem Timo. Timo? Mhm. Hat es jetzt Ist schon da einen vor, gegeben? ist da vor dem Ich Panzer? bin mit dem Nico. Ist da der vor dem Panzer? Okay. Ist da vor dem Panzer? Bin mit Oh. dem Nico alleine in der Küche. Also in der Küche. Wo ist sie in der Küche? Wer hat jetzt eine Brandgranate geschossen? Nico. Nico? Ich hätte so ein Fadenkreuz. Alter. Du willst schnell ein bisschen nervös werden. Ja? Nein? Alter, da brennt etwas! Achtung HG, Achtung HG, Achtung! Ah, Oh, ab! wieso brennt hier etwas? Gesundheit. Gesundheit. Jetzt kommt noch gleich. Gesundheit. Merci. Brennt, brennt, brennt. Wieso brennt hier etwas? Wer ist? Wir haben das Fass gesprengt, alles gut. Yeah, fein. Oh, mein Herz. Brennt, brennt, brennt. Wow, was ist ist Ronny, es ist Ronny, ich schwöre! das? Was? Was hat er gemacht? Der Kai hat auf Ronny geschossen, dann habe ich ihn umgelassen und dann hat er... Ist Wow. Hat niemand auf mir geschossen? Wow! Ronny, dann bist es du. So gut. Von mir aus können alle gegen mich. Ronny. Kai ist tot, Kai. Hey, halt, nein, Alter! Ronny, es bist du. Bist du sicher, Nico? Nicht auf Verdacht wieder, hä? Ja, ich würde ihn nochmal anschießen, dass er nicht so viel Chancen mehr hat. Ja, Ja, ich weiß. Nico, du Nutte! Alter, das Aber ist so... wie bist du jetzt drauf gekommen? Ja, der Kai Du hat hast auf dich geschossen. Dann habe ich Du den hast Kai etwa 5 Minuten lang den huren Schacht angeschaut. Und vor allem hast du über eine Brandgranate angeschossen und dann bist du so irgendwo rausgekommen, es brennt hier. So gut. Sorry, Kaiser. Ja, hey, was ist das Decoy-Zeug? Also Decoy heisst irgendwie wie ablenken oder so etwas. Der Radio, oder wie? Nein. Decoy-Weapon. Keine Ahnung. Irgendwann hat es geheißen, ich muss irgendwie in die Nähe von einer... Ja, bin ich einfach da bei diesem Zeug gewesen, aber es ist nichts passiert. Oh, fuck. Hat die manchmal Aber jetzt haben wir es gesehen, ja, man kann das Zeug von weit Ist weg die doch scheiße aktivieren. mit dir. Kurz bevor ich bin gestorben bin, auch alles machen und aktivieren. Hey! Ja. Ah, hier kann schon. Bist du gerade bei diesem huren komischen Laden? In welchem? Mit dem, wo man kann sprengen. Hey, jetzt gleich noch mal eine Frage. Ja. Wenn man innocent ist, oder? Was bringt Kai, es, Kai, Kai, Kai. Gegner zu täuschen, dass man es zum Beispiel der Traitor wäre? Ja, ich gar nicht. Nicht, oder? Ja. Die Straße ist gesperrt. Ah! Oh, der Timo hat es verwirrt. Der Kai, der Kai! Ja, ist noch schon wieder ein 1 gegen 1, oder was? Ja. Der Timo ist... Schön, Ronny. Schön. Schön, schön gut. Timo ist so gefahren, Mann. So, Mann, die Aufnahme hätte ich jetzt gerne gesehen. oh, so gut. Die wirst schon gesehen. Und Ah, zwar bei dir? in dieser Folge, ja. Ah, schön. So, Ja. das ist schon gewesen. Wir Mit können dem auch noch geilen eins. Headshot. Schon durch nach 15 Beenden wir Minuten. das. Also, nein, warte, es geht nochmal Zweite Folge Könnt nochmal Zweite Ah, das Folge. ist schon dort. ist Geschichte. Ja, Ich drehe jetzt gleich die dritte weiter. Die könnt ihr dann etwa in 2-3 Tagen schauen. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Tschüss. Wahrscheinlich schaut mir nur jemand zu. Egal. Egal. Ja, und bei Und mir dann geht's noch noch, bei mir geht's ein bisschen weiter. Ich glaube, ich mache so 20 Minuten Vögel. Ja. Ich habe irgendwie keine Zeit, wo ich das würde sehen, das ist noch blöd. Du, nimmst du nicht mit OBS auf? Mal, aber ich habe jetzt gerade habe ich nur einen Bildschirm. Aha, okay. Ja, ich habe das Setup Es gibt so besser zusammengerichtet und dann habe ich das Kabel verrissen. So Ah. Dinger, wo man kann telefonieren kann, die haben ja so einen Wecker Ja, oder einen Timer. Innocent. Egal. Innocent. Wow, wer ist das? Jetzt habe ich endlich mal die Taschenlampe gesehen. Okay. Hey, aber Mit dem Radar sieht man die letzte Position, ja, der bringt das Camp. Okay. Was mit dem Radar? Ja, mit dem Oder nicht? Traitor-Radar. Ja, er ist es. Meinst du, er ist es? Ja, Dreimal er ist es. nacheinander, wirklich. Es ist ein neues Spiel. Ja. Aha, ja, der stimmt, bin ich vielleicht. Ich bin es im Fall nicht. Oha. Aber der, was ist, weiss, dass ich es nicht bin, also kommt er mich töten. Giele bin hinter links. Diagonal vom Panzer. Ah, hinten links, ja, jetzt weiss ich wo. Ja, einer ist bei mir. Jetzt Alter, schauen, wer kommt. Timo, wie bist du aufs Dach gekommen? Ich hab keine Ahnung, aber es ist geil. Alter. Könnt ihr nicht Scheiße. beide auf mich zielen? Das macht mir Angst. Okay, jetzt sind auch hier. Okay. Wo seid ihr? Bist du noch da? Timo ist hinter dir oben. Ich bin jetzt auf dem Dach, aber ich hab keinen Schaffst du das? Sniper. Ich hab einfach nur eine scheiß Pistole. Ist Aber das nicht der Nico. Revolver? Ja. Ich will wissen, Timo, Wow. ist das wie nicht kommt der man Revolver? in das Zimmer rauf, wo du Ja, das bist? ist, wenn ich Traitor bin. Timo, Hä? Was? Nein, ich weiß es auch noch nicht. ist das nicht Nein, der ich bin vorhin Revolver? gesehen, ich Nein. nicht gefunden. Erklär mir Ganz schnell. normale Knarre. Nico. Schieß mal einer auf mich. Also, warte. Dann hey, schieß nicht. Glaubst du? Ausser du bist. Kannst du mal kurz bis. Ah, der Panzer kommt bis hier. Bin der beim Nico? Rein, schau. Also Timo, sag mal, wie du hier rauf bist gekommen. Da hinten durch irgendwie. Komm mal, wo bist Also ich geh jetzt grad probieren. Ah, ist da. Aha. du? Ich weiß einfach nicht, wie ich wieder runterkomme und ich weiß auch nicht mehr, wo genau. Ah, hier an diesem Rohr. Also wenn ich verrecke, ist Ah. der Timo. Weil irgendwo hier sollte man raufkommen, laut dem. Jetzt bin ich allein in einer finsteren Gasse. Timo, wie kommst du hier raus? Fick dich, du Arsch. Aua. Ich bin runtergefallen, ich habe nur noch 25 Leben. Hier hinten. Wo bist du? Da, komm hier. Da, die Stegen auf. Oh, er hat etwas aktiviert. Du hast etwas aktiviert, du Hurensohn. Nein! The Traitor has called a sniper. Okay, der Ding ist, ich glaube, er hat mir wie gespottet. Okay, dann komm da her. Hey Jungs, ich glaube, der Fahrer ist auf dem Platz. Timo, fick dich, du bist's. Der Timo ist, ich glaube, er hat sich wegteleportiert. Wenn man Teleport hat und man den anderen ab. Alter, da ist ein blauer Laser, was zum. Lebt noch einer? Kai? Ich bin da. Nico? Timo? Alles klar. Schießt der hure Sniper auf dich? Ah, da einfach ein blauer Laser irgendwo. Ist das. Das ist der Sniper, den der Timo hat bestellt. Timo, aha, jetzt ist er so am Schweigen und Lachen. Also jetzt ist noch wie einer mehr, oder was? Das ist einfach so. Er schießt automatisch, glaube Okay. Ja, geil. Ich bin hier im Arsch. Timo? Und man, gell, man kann nie. Oder dort muss ich auch Kai fragen. Oder du der Dings bist. Man kann nie schauen, wie viele es noch leben, oder? Ich. Nein, ich glaub's nicht. Toni, geh nicht zum Panzer. Ich bin da. Oh, shit. Darf ich schnell dort etwas fragen? So zu. Wem Nein. gehört der scheiß Sniper? Aha, Timo, du bist noch da. Du hast. Es ist vorhin oben rechts etwas gestanden, Timo G has called a Sniper. Jetzt weiss ich nicht, ob er mir hat wollen aufdecken, wenn ich einen Sniper in der Hand habe. Können wir uns irgendwo treffen? Ja, ich vor bin, dem Timo. ich bin auf der anderen Seite vom Panzer. Ist mein letzter Standort. Also wie, wenn der Panzer losfährt, der am Ende von dieser Straße. Okay. Timo ist immer noch auf dem Dach, habe ich gesehen. Oder Er sie. schießt nicht. Ja. Schiessen, Angst. sonst gewinnt er. Ja, wenn ich vorne komme. Ich kann schon hinten. Er ist ja auf dem Dach wie immer. Nein, er hat noch so einen scheiß Sniper. Oder vielleicht ist es 1 gegen 1. Tschüss, so einer. Ah, ich hab den Namen nicht gesehen. Scheiße. Aber so lange kann Kill ihn Team einfach nicht noch. fliegen. Ja, ich kill ihn jetzt gleich. Oder auch nicht. Wie viel Mal soll ich noch sagen, dass ich da bin? Aha. Ah, da brennt's. Ah, voilà. Was machen wir in Angst drin? Kann ich? Ich brauche Munition. Leck, ist der langsam. Ah. So. Ah, ist doch nicht so einfach wie auf der PS. Wow. Nein, ich hätte die Oha. Ich hab schon gedrückt. Oha. Der hure Wichser, der schießt noch. Ja, aber was ist das? Wer? Sniper musst du bestellen, aber der schießt auf dich. Also. Aha. Also, gleich noch schnell. Wer hat jetzt da noch gelebt? Der Kai, oder? Ja. Nur noch der Kai und du die ganze Zeit schon. Ja. Ah, der Wichser. Und du hast ja mehr getötet, oder weißt du es gewesen? Der Kai? Nein, ich. Du bist es gewesen. Ah, so. Ja, genau, neben dir, aber bei mir ist gestanden Timo G as Call the Sniper. Ja, du Das kannst geht. eben auch so Ich kann Zeug ja kannst auch nicht machen. beschissen. Und wenn du lieb bist, oder was? Ja, also nein, als Trader kannst du auch machen, dass es anzeigt, der Also und bei der mir hat das und das gemacht. Someone. Du kannst alles irgendwie, du kannst so viel krasses Zeug in diesem Game. So, und ich glaube, das Voll. war gesehen für die Folge von Trouble in Terrorist Town. Schön, habt ihr 3 Minuten zugeschaut. oder was? Nein, 22 Minuten sind wir jetzt. Schön, habt ihr zugeschaut. Bis zum nächsten Mal. Abo nicht Merci. vergessen. Merci. Fragt noch einen Freund, der bekommt er zwei Likes. Ja. Like, subscribe. Tschüss zusammen. Merci. Ja, ciao. Salut. Slü. Oh, sorry, das ist die Reaktion von Du Call of Duty. Bastard. Kai, schieß nicht auf mich.